Wenn mer Glück haben. Die Rillen sind zu eng, um die Schublade mit der Forke aufzubrechen. Leer. Ich muss das Ziel im Auge behalten. Wart emal. Geht nicht kaputt. Kaputt zaubern könne mer's nicht. Aufbrechen funktioniert auch nicht. Kann man das überhaupt zerschneiden? Mit dem Messer is nix gegangen, gell? Hoffnungslos. Lässt sich das schneiden? Wozu? Die Rillen sind zu eng, um die Schublade mit der Forke aufzubrechen. Oh Gott, stellt sich der blöd an. Mit diesem Krug hat einmal alles angefangen. Scheint Jahre her zu sein. Um der alten Zeiten willen. Es ist gefroren, aber mit etwas Tonscherben. Das kann ich jetzt bis zur Erschöpfung wiederholen. Nein. Wie der verfilzte Bart vom alten Seffel. Ich behalte sie besser. Ich weiß nicht. Pass auf, die Mistgabel abwaschen. War da irgendwo Wasser? Nicht, oder? Wie schaut das? Soll ich da reinstechen? Dieser Wahnsinn muss endlich ein Ende haben. Kommt bestimmt gut. Hatte schon bessere Einfälle. Unwahrscheinlich. Wozu denn? Warum sollte ich? Darin sind nur Pflanzen beschrieben. Mal sehen. Fahlgelbe Wurzel, sellerieartige Blätter, eindeutig eine Yoruga-Wurzel. Eine Wurzel, aber die bringt mir noch nix. War da hinten was? Nicht, gell? Nein, was soll das auch bringen? Vielleicht. Nein. Natürlich nicht. So wird das nichts. So wird das nichts. Ja, Buam, dann sagen wir, hängen wieder. Wieder mal. Dort draußen war grad der Ritter Zornbolt. Ritter Zornbolt! Diese seltsamen Krähen, sie müssen eine Schwachstelle haben. Jeder Vogel lässt sich durch irgendetwas ködern oder verschrecken. Als ich zur Stadt zurückkehrte, stürzten sich die Krähen wie wild auf den Wimpel an meiner Lanze. Ein Fetzen ist alles, was ich davon retten konnte. Wie schaut denn aus mit dem Wimpel? Gebt mir die Reste eures Wimpels. Das Wappen ist wertlos. Andergast ist dem Untergang geweiht. Nun gebt mir den Fetzen schon. Was soll's? Nimm ihn dir. Ich lasse euch allein. Danke. So, jetzt hab ich die rote Krone gekriegt. Praktisch. Das Wappen der Stadt. Jetzt nur noch zusammenflicken. Moment, wir flicken. Dann ans Werk. Erst die Krone, dann der Eichenzweig. Und fertig ist das Banner. Eine improvisierte Flagge. Sunscht weißt du nix mehr, gell? Schau widder rein. So, dann mal sagen, wie heißt denn das Banner? Freunde festhalten. Banner marsch. Falls die Krähen jedes Stadtbanner so zurichten, wäre es ein starker Köder. Aber was ist meine Falle? Was ist meine Falle? Das geht so nicht. Das führt zu nichts. Hatte schon bessere Einfälle. Das Kaputtmachen überlasse ich diesmal den Krähen. Das ist kein Banner. Besser nicht. Wozu? Ich weiß nicht. Jetzt ist er geschmolzen und das Wasser verronnen. Der Eiszapfen ist geschmolzen. Und jetzt? Jetzt ist er fort. Scheiße. Das ist keine Hilfe. Das ist keine Hilfe. Du, sag mal, krieg ich noch so en Eiszapfen? Dann is mir flöten gange. Auf magische Art und Weise. Pass auf, da war die Höhle von Nuri. Aha, da gibt's noch einen. Das ist keine Hilfe. Ja, ich sag mal, ich muss da irgendwas zusammenbanschen. Ritter Zornbolt. Zornbolt weiß nix mehr. Diese seltsamen, sie müssen eine, jeder Vogel lässt. Als ein. Diese, sie. Ja, Mann, kenn ich schon. Ich lasse euch alle. Danke. So, da geht auch nix. Ja, ich vermute mal, ich muss an das Rezept ran. Pass auf, den kann ich mitnehmen. Ich muss sichergehen, dass das wirklich eine Zutat für Gwynlings Gegenmittel ist. Ich muss sichergehen. Scheiße. Ich muss da onni. In dieser Schublade hat Gwynling seine Geheimrezepte aufbewahrt. Mit diesem Krug hat einmal alles angefangen. Scheint ja. So wird das nichts. Ich muss mich zusammenreißen. Natürlich nicht. Oder soll ich die Kartl anzünden? Feuer hilft hier nicht. Da hilft kein Funken. Ich behalte sie besser. Vielleicht lässt sich der Boden der Schublade herausbrechen, aber nicht so. Der Boden der Schublade. Aha, jetzt aber. Eine leere Schublade braucht keinen Boden. Rezept, jawohl. Winlings Mittel gegen den Fluch der Krähen. Ich brauche eine Alraune, eine Yoruga, 2 Unzen Traschbart, etwas, das Krähen anlockt, und etwas, das Feenmagie enthält. In Klammern, vermutlich, alles zusammen wird im Glas erhitzt. Sie ist völlig Wie schaut's denn aus? War da noch mehr? Eine leere Schublade. Gwynlings Rezepte. Vermutlich is net mehr drin, als wie mer brauchen. Pass auf, eine Alraune hammer. Die Wurzel hammer aa. Was Magisches von der Fee hammer genauso. Aber bissel was fehlt mer. Was soll denn das sei? Mal sehen. Graugrüne Flechte, verwunschener Wald. Das muss eine Traschbartflechte sein. Gwynlings Mittel gegen den Fluch der Krähen. Ich brauche eine Alraune, eine Yoruga, 2 Unzen Traschbart, etwas, das Krähen anlockt, und etwas, das Feenmagie enthält. In Klammern, vermutlich, alles zusammen wird im Glas erhitzt. So, ich sag einmal, in der Regel hammer alles beieinander, oder? Etwas, das vermutlich Feenmagie enthält. Das war der Eiszapfen. Dann die Wurzel. Eine Yoruga? Der Traschbart. 2 Unzen Traschbart? Die Alraune. Eine Alraune? Das Wappen aa noch. Nee, oder? Halt's einmal an. So, die Supp kocht, gell? Hoffentlich hält dieses Mittel, was Gwynling sich davon versprochen hat. Noch ist das Zaubermittel nicht fertig. Keine Zeit für sowas. Möcht er noch? Nein. Etwas, das Krähen anlockt? Aha. Jetzt. Jetzt müssen diese biestigen Krähen nur noch damit in Berührung kommen. Au, heiß! Entzauberungsmittel. Jetzt hammer's. Freunde, kann's rund gehn. Jetzt richt mer en Krähenmassaker an. Im wahrsten Sinne. So, jetzt kann ich hoffentlich das Banner hissen, bevor ich in die Krise krieg. Schon, gell? Dann hoch damit. Hey, du her. Das Burgvolk hat dein kleines Kunststück eben bemerkt, Junge. Der König will dich sehen. Vielleicht schöpft er jetzt neue Hoffnung. Na endlich. Eine wahrhaft unglaubliche Geschichte, Vogelfänger. Und du sagst, der Rabe ist der Seher? Alle Tage kommt dieser Vogel zu mir und fordert den Reif des Verbrannten. Er wird Andergast in eine ewige Finsternis stürzen, so wie er es mit Noris Feenwelt getan hat. Du beweist Mut, dich nach deinem plötzlichen Verschwinden erneut vor deinen König zu stellen. Aber missbrauche nicht die Not meines Landes als Ausrede für dein eigenes Versagen. Diesmal werde ich nicht gehen, mein König. Wenn Nori stirbt, verliere ich das Einzige, was mir geblieben ist. Glaubst du, du allein fühlst Hilflosigkeit und Verzweiflung? Rache und Zorn blenden uns, wie einst, vor 13 Jahren. Vielleicht waren wir damals blind, nicht der Seher. Sieh da. Der König und der Vogelfänger. Ein Bild wie aus einem Märchen. Wo sind eure glänzenden Ritter hin, mein König? Erspare mir deinen Spott, Seher. Du bist enttarnt. Ihr glaubt dem Unglücksbringer? Was kümmert's mich? Ich habe die Schleier der Zeit zerrissen und Satinav selbst ins Angesicht geblickt. Das Schicksal eilt heran, unaufhaltsam. Schon steht es in eurem Thronsaal. Genug davon. Was willst du? Ihr kennt mein Angebot, König Zornbold. Gebt mir den Reif oder stürzt mit den Trümmern eures Reiches in die ewige Finsternis. Entscheidet euch. Was soll es sein? Mein König. Schweig! Du willst meine Entscheidung, Seher? Du sollst deinen Reif bekommen. Eigenhändig werde ich damit deine Asche krönen, sobald du erneut und endgültig verbrannt bist. Nein, kleiner König, das ist nicht das Ende, das ich sehe. Wir hatten gehofft, es würde enden, als wir ihn verbrannten. Doch jetzt? Ich bin mir nicht mehr sicher. Was, wenn seine Prophezeiung über dich wahr ist? Nori wird sterben, wenn ich sie nicht finde. Ob ich nun Unglück bringe oder nicht. Nichts wird mich davon abbringen, ihr das Leben zu retten. Deine Entschlossenheit verdient Achtung. Doch auch du bist nur ein Mensch. Erwarte keine große Hilfe von mir. Zu viele Männer habe ich bereits in den Tod geschickt. Majestät, gewährt mir Zugang zur Magierakademie. Das ist meine einzige Bitte. Die Akademie? Was erwartest du dir davon? Ich muss mit dem Feenforscher reden und mehr über die Zauberharfe erfahren. Du scheinst ein gutes Herz zu haben, Geron. Ich werde dir ein Schreiben geben, das dich als meinen Gesandten ausweist. Habt tausend Dank, mein König. Viel Glück, Vogelfänger. Ich hoffe, du kannst deine Freundin retten. So, das Schreiben hammer, oder? Jawohl, der Freibrief. Bin gespannt, was der Akademiewächter dazu sagt. Da sagt er gar nix mehr. Und die Magierakademie, die war da hinten. Ja, Kumpel, wie schaut denn aus? Schaut her. Ein königlicher Freibrief. Also, lasst mich rein. Nicht so voreilig. Tatsächlich? Das königliche Siegel? Also gut, Vogelfänger. Tritt ein. Aber ich merke mir dein Gesicht. Tritt ein, bring Glück herein.